Diesmal möchten wir uns diesen Oszillator hier anschauen. Es handelt sich um den sogenannten Stochastic-Oszillator. Der ist ziemlich beliebt und wird in der Regel als Filter verwendet. Aber in diesem Beispiel werden wir ihn verwenden, um Einstiegssignale zu berechnen. Also lassen Sie uns mal schauen, wie man das mit MQL5 umsetzen kann. In diesem Video werden wir ein Einstiegssignal für diesen kleinen Oszillator erstellen, den ein Expert Advisor verwenden kann. Er heißt stochastischer Oszillator und wird von vielen Menschen genutzt. Lassen Sie uns also herausfinden, wie MQL5 uns dabei helfen kann. Der Stochastik-Oszillator wird in einem separaten Fenster unterhalb des Kerzencharts angezeigt. Er besteht aus zwei Linien und einer Skala. Meistens werden Oszillatoren dazu verwendet, Signale auszufiltern, aber sie können auch dazu verwendet werden, Einstiegssignale zu geben, was wir hier tun werden. Um diese Funktion zu nutzen, erstellen wir eine separate MQ5-Datei und legen sie in denselben Ordner wie die anderen Dateien von Platin-System. Die Datei heißt checkentry_stochastic.mq5 und hat nur eine Funktion namens checkentry. Sie ermittelt unser Einstiegssignal und sendet diese Information zurück an das Hauptmodul. Wir wollen eine Variable für das berechnete Signal erstellen, aber wir geben ihr noch keinen Wert, denn das werden wir später herausfinden. Jetzt brauchen wir zwei Arrays vom Typ Double, um die verschiedenen Preise zu speichern. Das erste wird K-Array und das zweite D-Array genannt. Wir sortieren beide Arrays von der aktuellen Kerze abwärts, indem wir ArraySetAsSeries verwenden. MQL5 verfügt über eine Funktion für die Berechnung des Stochastic Signals, die wir verwenden können, um eine Definition für unseren Oszillator zu erstellen. Wir müssen ein paar Parameter übergeben. Der erste Parameter steht für das Symbol im Chart. Der zweite Parameter ist für die Periode im Chart. Die Parameter 3, 4 und 5 sind die Standardwerte für den Stochastic Oszillator, um die sogenannte K-Periode, die D-Periode und die Verlangsamung zu definieren. Sie sehen diese Werte auch, wenn Sie den Stochastik-Indikator auf eines Ihrer Charts ziehen. In den letzten beiden Parametern legen wir fest, dass wir Modus SMA verwenden möchten, was für den einfachen gleitenden Durchschnittsmodus steht, und dass wir das Ergebnis auf der Grundlage der Tiefst- und Höchstkurse berechnen möchten. Mit Copybuffer füllen wir beide Arrays mit Daten und tun dies für Puffer 0 und Puffer 1, in beiden Fällen ab der aktuellen Kerze 0 und für 3 Kerzen. Fahren wir fort und berechnen den Wert für die aktuelle Kerze, indem wir uns den Wert der Kerze 0 in beiden Arrays ansehen. Danach machen wir das gleiche für die Kerze davor, indem wir uns die Werte für Kerze 1 in beiden Arrays ansehen. Um das Kaufsignal zu berechnen, prüfen wir, ob ein Crossover vorliegt. Wenn also der K-Wert und der D-Wert für Kerze 0 unter 20 liegen, wollen wir wissen, ob der K-Wert jetzt über dem D-Wert liegt und ob er bei der Kerze davor darunter lag. Das wäre ein Kaufsignal, und in diesem Fall ordnen wir unserem Signal das Wort bei zu. Andernfalls, wenn der K-Wert und der D-Wert für Kerze 0 über 80 liegen, möchten wir wissen, ob der K-Wert jetzt unter dem D-Wert liegt und ob er für die vorherige Kerze höher war. Das wäre ein Verkaufssignal, und in diesem Fall ordnen wir unserem Signal das Wort Sell zu. Am Ende der Funktion verwenden wir den Befehl return, um das Signal an das Hauptmodul zurückzugeben. Bitte denken Sie daran, die Datei zu speichern. Sie müssen sie nicht kompilieren. Speichern Sie sie einfach und gehen Sie zurück zum Hauptmodul, wo sich die Funktion onTick befindet. Dort müssen Sie die neue Datei in den Include-Bereich einfügen. Dies können Sie mit Hilfe der Include-Anweisung tun. Bitte verwenden Sie 2 Schrägstriche, um andere Eingabesignale auszuschließen, und drücken Sie F7 oder klicken Sie auf die Schaltfläche Kompilieren, um sowohl das Hauptmodul als auch die neue Eingabedatei zu kompilieren, die Sie gerade erstellt haben. Okay, wenn alles funktioniert hat, dann sollten Sie jetzt hier eine funktionierende Version für den Oszillator haben. Der Stochastik-Oszillator erzeugt hier nur Einstiegssignale, wenn wir eine Überkreuzung oberhalb oder unterhalb dieser Markierungen hier haben. Deswegen gibt es nicht ganz so viele Signale. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns dann im nächsten Video.